guten morgen im jahr 2022 guten morgen mit dem sonne mit dem licht mit dem hoffnung mit die liebe mit der beste gesundheit wir starten ein neues jahr die sonne schenkt hoffnung die sonne gibt es um licht die sonne zeigt uns weg es ist immer was da immer geht nach vorne und wir auch die natur wacht auf im anfang des jahres mit schönem licht die vogel wachen auf und mit seinen zwitschern und wir auch wir sind wach in unsere körper geist und seelie und das begleitet uns über ganzes jahr und liebe zuschauer in wünsche ich das beste das beste gesundheit die beste wünsche licht ist immer da und wann auch kurzen moment wer hier versteckt hinter den däschern über die bäume aber diese momente sie holen wir mit wir holen mit im alltag über ganzes jahr mit hoffnung unsere ziele wünsche und beste gesundheit auf diese wege bleibt mir alle gesund und wünsche ich mir alles alles liebe alles alles gute so